السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O, die ihr glaubt, Fasten ist euch vorgeschrieben, wie es denen vor euch vorgeschrieben war, auf dass ihr gottesfürchtig seid. Durch die Segnungen Allahs haben wir ein weiteres Mal die Möglichkeit bekommen, den Monat Ramadan zu erleben, welches seit gestern begonnen hat. In diesem Monat ist die Mehrheit der Muslime damit beschäftigt, zu fasten, Gebete und Tarawih in der Moschee zu verrichten, und die Menschen werden aufmerksam daran. Auch in unseren Moscheen ist im Vergleich zu anderen Tagen die Anwesenheit höher. Dieser Vers, den ich rezitiert habe, heutzutage in MTA wird dieser Vers in diesen Tagen sehr oft rezitiert, um uns darauf aufmerksam zu machen, dass diese Fastentage, die uns zur Pflicht erklärt wurden, welchen Sinn und Zweck sie haben, nämlich Taqwa, Gottesfurcht. In den Religionen, die vorangingen, wurde das Fasten auch auferlegt, und auch da war der Sinn und Zweck, Gottesfurcht zu erlangen. Die Anhänger jener Religionen haben heute weder ihre Lehre in ihrer ursprünglichen Form, noch sehen wir die Praxis in ihrer ursprünglichen Form. Und genauso sind diese Religionen bar von Taqwa und Gottesfurcht und die Anhänger dieser Religionen. Aber der Islam ist eine ewige Religion. Sie wird bis zum Tage des jüngsten Gerichts bleiben. Seine Lehre ist ewig, und der heilige Koran ist heute in allen Ecken der Welt in seiner ursprünglichen Form vorhanden. Und für die Menschen, die Gottesfurcht erlangen möchten, ist der heilige Koran eine Richtschnur. Diejenigen, die diesem folgen werden, werden immer solche Menschen sein, die den Pfad der Gottesfurcht gehen. Sie bekommen darin Führung und Rechtleitung. Und in der letzten Zeit, in der letzten Ära, um uns zu reformieren,
und die Lehre des Islams und des Heiligen Koran zu verbreiten und die Praxis zu zeigen, die Wege zu zeigen, hat Allah den verheißenen Messias a.s. geschickt und uns die Kraft gegeben, seine Anhänger zu sein, an ihm zu glauben. Wir Ahmadis tragen deswegen eine ganz große Verantwortung, dass wir den Geist des Fastens verstehen und verstehen, jenen Sinn zu erlangen, welcher der Sinn des Ramadan ist, nämlich Gottesfurcht zu entwickeln und Fortschritte in der Gottesfurcht zu machen. In diesem Vers, in den nächsten Versen, wird weiterhin eingegangen auf die Gebote des Fastens, auf die Details, dass man den Heiligen Koran rezitieren soll, dass man die Gebote Gottes befolgen soll, dass man beten soll, Bittgebete an den Tag legen sollen. Aber in diesem einen Wort ist die Zusammenfassung des Ganzen vorhanden, nämlich der Sinn und Zweck ist Taqwa, die Gottesfurcht. Den Geboten Gottes zu folgen und die Gebete einzuhalten, die Gottesdienste. In diesem Monat vor allem sollt ihr euch darum bemühen, damit ihr für immer die Möglichkeit habt, in eurem Leben dies zu erfüllen und umzusetzen. Im Ramadan, wenn wir versuchen, Gottesfurcht zu erlangen, dann werden wir auch uns auf unsere Gebete aufmerksam machen können. Wenn wir die Wege der Gottesfurcht gehen und so fasten, dann werden wir auch in der Lage sein, uns vor schlechten Dingen zu beschützen. Wenn wir die Gebote Gottes suchen und diesen nachgehen, wenn wir uns aber nicht vor schlechten Dingen beschützen, ob diese schlechten Dinge solche sind, die auf unsere Person, unser Wesen sich auswirken oder auf andere Menschen. Wir müssen diese ablegen, nur dann können wir den Sinn des Fastens erfüllen. Wenn wir dies nicht tun, dann erfüllen wir nicht den Sinn des Fastens und das ist Taqwa, das ist Gottesfurcht. Wenn wir auch nach dem Fasten Hochmut zeigen, in unserer Arbeit und stolz sind auf uns selbst, selbstsüchtig sind, wenn wir wollen, dass andere uns nur Lob preisen, wenn wir damit uns zufrieden geben, dass unsere Vorgesetzten einfach nur mit uns zufrieden sind, das ist nicht Taqwa, das ist nicht Gottesfurcht. Es ist während des Fastens nicht erlaubt, wenn wir während des Fastens nicht vor Sünden, vor Lügen, vor Streit uns beschützen, dann ist es nicht Taqwa, dann ist es keine Gottesfurcht. Wenn wir in den Fastentagen nicht beten, unsere Aufmerksamkeit in guten Dingen verbringen, dann ist das keine Taqwa und Gottesfurcht. Und der Sinn und Zweck des Fastens geht dadurch nicht in Erfüllung. Im Ramadan muss man sich von den schlechten Dingen trennen und die guten Tugenden, die rechtschaffenen Werke annehmen. Das ist es, womit der Sinn und Zweck des Fastens erfüllt wird. Und wenn der Mensch in diesen Dingen aufrichtig bleibt und standhaft bleibt, nur dann kann er den Sinn und Zweck des Fastens erfüllen. Sonst ist er einfach nur hungrig und isst nichts. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass Allah nichts daran liegt, dass ihr hungrig seid, wenn ihr diesen Zielen nicht nachgeht und diese Ziele nicht erreicht. Es gibt Menschen, die im Namen des Fastens auch betrügen
und nicht einmal hungrig sind. Sie geben vor zu fasten, aber fasten nicht. Das sind Menschen, die nicht einmal ihr Essen für ein paar Stunden beiseite legen können. Sie können nicht, um Gottes Willen, für einige Stunden sich von den Mahlzeiten entfernen. Wenn es solche Menschen gibt, dann werden sie sicherlich auch in anderen Angelegenheiten ihr Ego nicht kontrollieren können. Gestern gab es eine Analyse in einer Zeitung über das Fasten der Muslime, und die Zeitung hat darüber berichtet und analysiert, dass die meisten Jugendlichen nur fasten, um anderen zu zeigen, dass sie fasten, und sie überhaupt nicht den Sinn und Zweck des Fastens kennen. Sie interviewten einen Jugendlichen, ein Christ interviewte einen Jugendlichen oder einen Atheist, jedenfalls einen Nicht-Muslim, und der Jugendliche antwortete: Ja, ich habe heute Morgen das Sehri gemacht und mit meiner Familie gefastet, und in unserem Hause wird mit einer großen Organisation, das Sehri und das Iftar, organisiert. Meine Mutter ist 64 Jahre alt, ist Diabetikerin und fastet auch. Und sie bereitet für uns Dinge vor zum Sehri und zum Iftar. Und wir werden jetzt Iftar machen gemeinsam. Aber er sagte, die Wahrheit ist, dass der gesellschaftliche Druck oder der Druck, den man verschwört, um anderen dies zu zeigen, das führt mich dazu, dass ich vorgebe, dass ich faste. Ich habe auch heute Morgen das Sehri zu mir genommen, aber ich habe heute Mittag Fish and Chips gegessen. Und er sagte, das ist ein Interview aus England, und er sagte, hier in England gibt es tausende Jugendliche, die derart fasten. Das ist der Geist des Fastens, den einige Menschen leben. Und es gibt aber auch Menschen, die den ganzen Tag hungrig bleiben, aber sich nicht um ihre Gebete kümmern, wie es sein sollte. Und sie beten ein- oder zweimal und denken, das genügt. Sie kümmern sich nicht um die Gebote und Verbote Gottes. Solche Fastentage können den Sinn nicht erfüllen, den Allah ihnen gezeigt und geschickt hat, nämlich, dass ihr gottesfürchtig sein sollt. Wir Ahmadis tragen eine große Verantwortung, dass wir, nachdem wir an den verheißenen Messias al-Islam geglaubt haben, wir müssen unsere Fastentage so erfüllen, wie es sein muss, wie Allah es geboten hat. Und sie müssen wissen, was Taqwa ist. Der verheißene Messias al-Islam hat über Gottesfurcht an verschiedenen Stellen darüber berichtet, darüber erzählt, wer ein wahrer gottesfürchtiger Mensch ist und wie man durch wahre Gottesfurcht Eifer für Gott verspüren kann und Ruhe finden kann. Und wie der Mensch als wahrer Gläubiger seine Gottesfurcht erreichen kann. Und das ist der Unterschied zwischen einem Gläubigen und einem Ungläubigen. Und der verheißene Messias sagte auch, dass jeder Tag, der kommt, ein Fortschritt in dem Menschen sein muss, der ihn zu Gott führt, der ihm die Nähe Gottes und die Gotteserkenntnis gewährt.
Wir sollen nicht solche Menschen sein, die nur aufgrund des gesellschaftlichen Drucks fasten, statt der Gottesfurcht wegen. Ich werde über Taqwa einige Zitate des verheißenen Messias a.s. vortragen. Der verheißene Messias a.s. erklärt uns eine Offenbarung, wie man die Gottesfurcht erlangen soll. Und dass Taqwa die Essenz von allen Religionen ist. Der verheißene Messias sagt, am 22. Juni, also gestern, 22. Juni 1898, habe ich sehr oft die Offenbarung Gottes erhalten, dass ihr gottesfürchtige Menschen sein sollt und die Wege der Gottesfurcht, auf den Wegen der Gottesfurcht wandeln sollt, dann wird Gott mit euch sein. Und der verheißene Messias sagt, ich spüre großen Schmerz. Was soll ich tun, damit unsere Jamaat wahre Gottesfurcht zeigt? Dann sagte er, ich bete so oft und so viel, dass ich während des Gebets fast sterbe. Und der verheißene Messias sagte, solange eine Jamaat in den Augen Allahs nicht gottesfürchtig ist, kann sie nicht Erlösung finden. Und die Taqwa, die Gottesfurcht, ist die Zusammenfassung jeglicher Bücher. Allah hat in einem Wort die große Absicht Gottes, nämlich Gottesfurcht, gezeigt. Und der verheißene Messias sagt, ich bin besorgt darüber, dass ich eine solche Jamaat finde, die den Glauben der Welt vorzieht und dass ich ihnen Aufgaben der Religion gebe. Und ich fürchte mich um die Menschen. Und ich kümmere mich nicht um die Menschen. Ich werde mich nicht um die Menschen kümmern, die der Welt verfallen sind und Tag und Nacht dem Weltlichen verfallen sind. Der verheißene Messias hatte einen tiefen Schmerz dafür, dass jedes Mitglied der Jamaat ein gottesfürchtiger Mensch sein soll und die Menschen sich nicht um die Welt kümmern sollen, um weltliche Sorgen kümmern müssen. Dann sagt der verheißene Messias darüber, dass die Essenz der Scharia die Gottesfurcht ist, und wenn ihr die Erhörung der Gebete wünscht, dann müsst ihr Taqwa an den Tag legen. Der verheißene Messias sagt, es ist wichtig, dass ihr den Weg des Taqwa, also der Gottesfurcht geht, denn die Gottesfurcht ist das, was man als Essenz und Zusammenfassung der Scharia bezeichnen kann. Das sagt der verheißene Messias, indem er uns anspricht. Und er sagt, wenn man die Scharia als Essenz, als Zusammenfassung in einem Wort zusammenfassen will, dann ist es Gottesfurcht. Es gibt viele Ränge, aber wenn jemand die ersten Stufen mit Aufrichtigkeit erklimmt, wird er aufgrund dieser Aufrichtigkeit und Wahrhaftigkeit auch die hohen Ziele und die höheren Stufen erklimmen können. Also wichtig ist Regelmäßigkeit und Standhaftigkeit, egal ob es eine große oder eine kleine Tugend ist. Man muss standhaft sein in der Verrichtung dieser Tugend und dieser rechtschaffenen Tat. Dann sagt der verheißene Messias, Allah sagt, Allah erhört die Gebete der Gottesfürchtigen. Das ist also sein Versprechen, und er hält immer sein Versprechen ein. Er bricht das Versprechen nicht. Denn er sagt, ich bin nicht jemand, der sein Versprechen bricht. Das ist eine Bedingung für die Erhörung der Gebete. Gottesfurcht ist eine große Bedingung für die Erhörung der Gebete. Ist ein Mensch nicht verrückt, wenn er die Gebete erhört haben möchte, aber keine Gottesfurcht zeigt? Unsere Jamaat muss also den Weg der Gottesfurcht gehen, soweit es ihnen möglich ist, damit sie die Erhörung der Gebete spüren und damit sie ihren Glauben festigen.
Wir müssen also vom Ramadan profitieren. Und das ist ein Rezept, ein wichtiges Rezept dafür. Unsere Fastentage, jegliche unserer Praxis muss für Taqwa sein. Viele Menschen sagen, wir sehen nicht, dass unsere Gebete erhört werden. Sie müssen erst zu sich selbst schauen, ob der Glaube wirklich Oberhand gewonnen hat oder ob die Welt immer noch vorne steht, für sie wichtiger ist als der Glaube. Das ist eine Bedingung für die Erhörung von Gebeten. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, für die Gottesfürchtigen gibt es große Versprechen. Und was kann es Größeres geben, als dass Gott der Freund der Gottesfürchtigen ist? Diese Menschen lügen, die sagen, dass sie Gott näher gekommen sind und keine Gottesfurcht an den Tag legen. Sie sind Unrechttuende. Sie haben diese selbsternannten Besurgs, selbsternannten Heiligen sind es. Denn Allah hat Gottesfurcht als Bedingung gemacht für einen Wali, für einen Freund Gottes. Er kann nicht ein Freund Gottes sein, ohne ein gottesfürchtiger Mensch zu sein. Dann gibt es eine weitere Bedingung, sagt der verheißene Messias al-Islam, oder besser gesagt ein Kennzeichen, ein Merkmal von gottesfürchtigen Menschen, nämlich Allah ist mit jenen Menschen, er hilft also jene, die Gottesfürchtige sind. Die Nähe Gottes erfährt man durch die Unterstützung und Hilfe Gottes. Wenn Allah einen hilft, dann könnt ihr wissen, dass Gott mit euch ist. Die erste Tür der Freundschaft Gottes schließt man indem man Gottesfurcht schließt, und die zweite Tür genauso. Sie sagen, dass Gott nicht mehr spricht, aber Gott hilft diesen Menschen auch nicht mehr. Sie möchten auch die Tür der Hilfe Gottes schließen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, schaut, die Hilfe Gottes kann niemals Frevler erreichen. Nur gottesfürchtige Menschen können diese Hilfe bekommen. Nur ein gottesfürchtiger Mensch kann die Hilfe und Unterstützung Gottes erlangen. Und es gibt noch einen weiteren Weg, wenn der Mensch Schwierigkeiten durchmacht und verschiedene Bedürfnisse hat. Dann ist das Prinzip, um diese zu lösen, auch nur Gottesfurcht. Wenn ihr wollt, dass eure Schwierigkeiten verschwinden, dann ist es nur Gottesfurcht, durch die das passieren kann, durch die ihr Ergebnisse bekommen könnt. Wenn ihr wirtschaftliche Schwierigkeiten habt, dann müsst ihr auch Gottesfurcht an den Tag legen, um da rauszukommen. Allah sagt, Man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah hat für den gottesfürchtigen Menschen einen Ausweg geschaffen. Und er gibt ihm vom ungesehenen Dinge, von solchen Quellen, die er gar nicht kennt, von denen er dies gar nicht erwartet. Auch dieses Gebet sollte man oft rezitieren. Man yattaqillah, man sollte dies immer vor Augen haben. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Der Mensch sollte immer vor Augen haben, dieses Gebet, dann kann er Gottesfurcht an den Tag legen. Und dann sagt der verheißene Messias, schaut und überlegt, was der Mensch auf dieser Welt wünscht. Der größte Wunsch des Menschen auf der Welt ist, dass er Ruhe und Zufriedenheit bekommt. Dafür hat Allah nur einen Weg geschaffen, nämlich den Weg der Gottesfurcht. Oder in anderen Worten, der Weg des Heiligen Koran. Sirat Mustaqim, der gerade Weg. Niemand soll sagen, dass die Ungläubigen auch Reichtum besitzen und Geld besitzen und Luxus besitzen.
und sie sind in ihrem Konsum beschäftigt. Ich sage euch mit der Wahrheit, sie sind in den Augen der elenden Menschen, weltlichen Menschen vielleicht zufrieden, aber sie spüren eine Unruhe und einen Schmerz, den ihr nicht kennt. Ich schaue auf die Herzen dieser Menschen. Ihr habt nur das Oberflächliche von diesen Menschen gesehen, aber ich schaue auf die Herzen. Sie sind in einem Feuer, sie sind angekettet in einem Feuer. Wie Allah sagt, Inna atadna lil kafirina salasila wa awalan wa sa'ira. Sicherlich haben wir für die Ungläubigen Ketten und Feuer erschaffen. Sie können gar nicht zur Rechtschaffenheit erlangen. Sie sind so sehr in Ketten festgelegt, dass sie schlimmer sind als Tiere. Ihr Auge schaut nur auf das Weltliche und sie schauen nur auf den Boden, auf die Erde. Und im Inneren spüren sie ein Feuer, das sie verbrennt. Wenn sie nicht erfolgreich sind in ihrer Welt, dann verbrennen sie in ihrem Feuer. Manchmal werden sie verrückt oder gehen in Gerichte und kämpfen dort. Es ist richtig, dass ein Mensch ohne Glauben in einem Feuer lodert, in einem Feuer brennt. Und wir sehen viele solcher Nachrichten auch in den Zeitungen, weil er nicht Ruhe und Zufriedenheit bekommt, was ein Resultat ist von Gottesfurcht. Ein Alkoholiker möchte weiter trinken und trinkt und er spürt ein Feuer dafür. Genauso ist ein weltlicher Mensch, der angekettet ist, der verbrennt und sein Feuer kann nicht gelöscht werden. Wahres Glück ist für den Gläubigen vorenthalten. Dafür hat Allah versprochen, dass er 2 Paradiese bekommen wird. Dann erklärt der verheißene Messias dies weiter, was Gottesfurcht bedeutet. Ein gottesfürchtiger Mensch kann auch in einer kleinen Hütte Zufriedenheit bekommen, die nicht ein weltlicher Mensch in einem Palast bekommen kann. Wenn man die Gottesnähe sucht, dann kann man auch in schlechten wirtschaftlichen Verhältnissen glücklich sein und Ruhe und Zufriedenheit bekommen. Und es gibt sehr reiche Menschen, die keine Zufriedenheit bekommen. Auch mit den größten weltlichen Gütern. Je mehr die Menschen weltliche Dinge bekommen, desto mehr Übel trifft auf sie. Ihr sollt also wissen, dass wahre Zufriedenheit nicht für den weltlichen Menschen vorenthalten ist. Ihr sollt nicht denken, dass gute Kleidung und sehr viel Geld und sehr gutes Essen euch zufriedenstellen können. Niemals. Ihr müsst Gottesfurcht an den Tag legen. Und wir erkennen aus diesen Dingen, dass ohne wahre Gottesfurcht keine Zufriedenheit und Glück erlangt werden kann. Es gibt viele Aspekte der Gottesfurcht, wie das Spinnennetz. Wie ist es, sie sind gewoben wie das Netz der Spinne. Alle Organe des Menschen, seine Zunge, seine Moral und alles hängt mit Taqwa zusammen. Auch in den Lehren muss Taqwa vorhanden sein, auch auf der Zunge muss Taqwa vorhanden sein. Auch in den moralischen Eigenschaften muss Taqwa und Gottesfurcht vorhanden sein. In einem Hadith heißt es, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt eure Zunge immer reinhalten und wer sich mit dir streitet, dann sollst du sagen, ich faste. Ich kann dir nicht antworten. Die Zunge ist eine sehr empfindliche Sache. Der Mensch sagt etwas und ist zufrieden damit, dass er dies gesagt hat, obwohl das eine schlechte Sache war. Dann sagt der verheißene Messias, mir fällt ein Ereignis, eine Anekdote, dass ein Besurg eingeladen wurde. Also man muss auch auf diese Feinheiten achten.
dass man nicht nur sich enthält von Beschimpfungen, sondern auch Stolz und Hochmut und Selbstsucht sind Dinge, die die Fehler und Sünden der Zunge darstellen. Dann sagt der Feist der Messias al-Islam, ein Besurg wurde eingeladen, als er essen wollte, sagte der weltliche, hochmütige Mensch zu seinem Knecht, hol diese Schüssel, die wir bei der ersten Pilgerfahrt geholt haben, und hol auch die zweite Schüssel, die wir bei der zweiten Pilgerfahrt und dann bei der dritten Pilgerfahrt geholt haben. Der Besurg sagte zu diesem weltlichen Menschen, du bist aber sehr erbarmungswürdig. Du hast in diesen 3 Sätzen alle 3 Pilgerfahrten hast du zerstört. Du hast also nicht für das Wohlgefallen Gottes, sondern für die Welt die Pilgerfahrt vollzogen. Der Besurg sagte, du wolltest damit nur zeigen und prahlen damit, dass du 3-mal Hajj gemacht hast. Allah hat gesagt, du sollst deine Zunge hüten und nicht Unsinn reden und nicht Dinge reden, die unangebracht und falsch sind. Die Zunge muss gehütet werden davor, anderen Schmerzen zuzufügen. Prahlerei, Selbstsucht, Hochmut hält die Menschen ab vor Gottesfurcht und Rechtschaffenheit. Wir sollten auch darüber nachdenken. Dann sagt der Feist der Messias al-Islam, schaut, Allah hat das Gebet Iyyaka na'budu gelehrt. Es wäre möglich gewesen, dass der Mensch auf seine Kraft vertraut und sich von Gott entfernt. Deswegen hat Allah auch gesagt, Iyyaka nasta'in. Ihr sollt nicht denken, dass diese Gottesdienste, die ihr an den Tag legt, aufgrund eurer eigenen Kraft tut. Niemals. Nur wenn Allah euch die Unterstützung und Hilfe dafür gibt und solange er euch nicht die Kraft dafür gibt, könnt ihr nichts tun. Und er hat nicht Iyyaka abudu gesagt, weil hier dann das Ich im Vordergrund stehen würde, was gegen die Taqwa ist. Taqwa lässt die Menschen in jeder Angelegenheit, ist die Taqwa die entscheidende Kraft. Der Mensch wird hochmütig durch seine Zunge. Der Mensch wird wie ein Pharao durch seine Zunge. Und durch die Zunge wird der Mensch selbstsüchtig, indem er prahlt. In einem Hadith heißt es, sagt der Feist der Messias al-Islam, derjenige, der seine Schambereich und seine Zunge schützt, ich werde ihn beschützen. Niemand soll denken, dass falsches Sagen, falsches Zeugnis, Lügen erlaubt sei. Das alles ist falsch. Wenn jemand so denkt, dann ist es falsch. Ich meine damit, dass eine Person, die Schwein ist, weil es nicht anders geht, hat Allah dies erlaubt, wenn er keine andere Möglichkeit findet. Aber wenn er durch seine Zunge bezeugt, dass Schwein erlaubt ist, dann verlässt er den Islam. Der verheißene Messias al-Islam sagt, er macht also das, was Allah als verboten erklärt hat, zum Erlaubten. Deswegen soll er seine Zunge hüten. Ein gottesfürchtiger Mensch hält seine Zunge auf der Hut, ist immer auf der Hut, was seine Zunge angeht. Sonst verlässt er die Taqwa. Ihr sollt eure Zunge regieren. Nicht eure Zungen sollen euch regieren, indem ihr redet und redet. Ihr sollt in den Fastentagen Gottes gedenken, und viele tun dies, viele gedenken Gottes mehr als sonst.
Aber man sollte auch absurde Dinge meiden, absurde Gespräche meiden, damit der Sinn und Zweck des Fastens erfüllt wird. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt immer wissen und schauen, wie weit wir Fortschritte in Taqwa und Gottesfurcht und Reinheit gemacht haben, dass der Maßstab dafür ist der heilige Koran. Allah hat unter den Merkmalen und Kennzeichen der Gläubigen auch gesagt, dass Allah die gläubigen und gottesfürchtigen Menschen vor den unerwünschten Dingen der Welt fernhält. So wie Allah sagt, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ وَيَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Derjenige, der Gott fürchtet, Allah ist mit ihm und zeigt ihm Wege in jeder Schwierigkeit, und er zeigt ihm Wege, die er nicht einmal erträumt hat. Auch das ist ein Merkmal von gottesfürchtigen Menschen, dass Allah den gottesfürchtigen Menschen nicht abhängig macht von absurden Dingen und von absurden Wünschen. Diese entstehen gar nicht im Herzen. Auch das ist ein Kennzeichen von Taqwa und ein Umgang Gottes mit den Menschen. Zum Beispiel denkt ein Geschäftsmann, dass er nur mit Betrug vorangehen kann und erfolgreich sein kann. Deswegen betrügt er und sagt, dass er nicht anders kann, als zu lügen. Aber das ist nicht richtig, das entspricht nicht der Wahrheit. Allah unterstützt den Gläubigen selbst und er hilft ihm dabei und bewahrt ihn davor zu lügen. Ihr sollt wissen, wenn jemand Allah verlässt, dann wird Allah ihn auch verlassen. Und wenn der Gnädige ihn verlässt, dann wird der Satan sich mit ihm verbinden. Ihr sollt nicht denken, dass Allah schwach ist. Allah besitzt große Kräfte. Wenn ihr auf ihn vertraut, dann wird er sicherlich euch helfen. Und wer Allah vertraut, der genügt für ihn. Aber diejenigen, die als erstes mit diesem Vers gemeint waren wahrlich gottesfürchtige Menschen. Sie hatten alles Gott gewidmet. Deswegen hat Allah ihnen gesagt, ich bin mit euch. Die Segnungen der Taqwa sind, dass Allah die gottesfürchtigen Menschen vor solchen Dingen bewahrt, die ihn vom Glauben wegführen. Wenn er Gottesfurcht besitzt, dann wird Allah ihm auch die weltlichen Sorgen wegnehmen, damit er keine Schwierigkeiten im Glauben hat. Es gibt Menschen, die sagen, dass wir uns nicht beteiligen können an dem Glauben wegen unseren Schwierigkeiten, aber Allah, wenn diese Menschen Gottesfurcht besitzen, dann wird Allah ihre Schwierigkeiten lösen und sie können dem Glauben dienen. Der verheißene Messias al-Islam erklärt, dass es zwei Teile von Tugenden und rechtschaffenen Taten gibt. Der verheißene Messias al-Islam sagt, es gibt zwei Arten von rechtschaffenen Dingen. Einmal die Pflichten und einmal die Nawafil, die freiwilligen Tugenden. Es gibt Dinge, die ihr machen müsst, an den Tag legen müsst, und es gibt Dinge, die ihr dürft. Farais sind die Pflichten, wie beispielsweise, wenn ihr Schulden habt, dann müsst ihr diese begleichen. Das ist eine Pflicht. Oder Gutes im Gegenzug zum Guten zu tun, ist auch eine Pflicht. Wenn jemand euch was Gutes tut, dass ihr ihm auch etwas Gutes tut. Es reicht nicht, und es ist keine Güteerweisung, dass ihr etwas tut, weil jemand euch etwas Gutes getan hat, sondern es ist eine Pflicht, dass ihr als Gegenzug etwas Gutes tut. Neben diesen Pflichten gibt es auch freiwillige Gottesdienste, also solche rechtschaffenen Dinge, die extra sind. Beispielsweise, wenn man nicht nur Güte zeigt, indem jemand andere Güte gezeigt hat, sondern dass man mehr ihm gibt. Das ist noch mehr. Wenn man ihm noch mehr gibt als das, was er gegeben hat, dann ist es ein Nafel, dann ist es eine freiwillige Tugend und rechtschaffene Tat.
Diese Dinge dienen als Ersatz und als Vervollständigung von Pflichten. In diesem Hadith heißt es, dass die Freunde Gottes ihre Pflichten durch ihre freiwilligen Gottesdienste tun. Das heißt, sie geben Sadqa noch mehr, als sie tun müssen. Und Allah wird zu ihrem Freund. Und Allah sagt, seine Freundschaft geht so weit, dass er zu ihrer Zunge, zu ihren Gliedmaßen wird, mit denen sie gehen, mit denen sie reden. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, wenn der Mensch sich befreit von den Emotionen des Egos und sich den Absichten Gottes fügt, dann wird alles, was er tut, durch Gottes Willen geschehen. Dort, wo die Menschen geprüft werden, passiert es, dass sie nicht gemäß Gottes Willen handeln. Sie handeln dann gegen den Willen Gottes. Das ist eine Prüfung. Gott möchte etwas anderes für sie. Solche Menschen folgen ihren Trieben. Beispielsweise, wenn sie zornig sind, machen sie etwas, was ihnen schadet oder was ihnen auch zu einem Verhängnis wird. Und wenn ein Mensch nur das tut, was im Buch Gottes steht und überall das Wort Gottes sucht, dann ist es selbstverständlich, dass das Wort Gottes, das Buch Gottes ihm gute Ratschläge geben wird. So wie Allah sagt, es gibt nichts Feuchtes und nichts Trockenes, was nicht in diesem Buch erwähnt worden wäre. Das heißt, der Heilige Koran hat jedes Übel und jede gute Tat hierin erklärt. Und jeder, der diesem folgt, wird geschützt bleiben. Dann sagt der verheißene Messias, wenn wir die Absicht haben, dass wir das Buch Gottes als Ratschlag zu Rate ziehen werden, dann wird dieses Buch uns immer einen guten Rat geben. Die Menschen machen Fehler auf der Welt, weil sie nicht den Worten Gottes folgen, weil sie nicht schauen, was der Heilige Koran gesagt hat, sondern einfach so losgehen. Wenn sie etwas tun, ohne den Heiligen Koran zu sehen, dann werden sie Schwierigkeiten bekommen. Es ist wichtig zu wissen, dass Allah die Menschen auch in Glaubensdingen prüft. Und dafür sagt Allah, dass dies dazu da ist, um die gläubigen Menschen zu prüfen. Und auch die Propheten machen am meisten diese Prüfungen durch. Und der Mensch, muss diese Prüfungen durchmachen. Er denkt, ein weltlicher Mensch denkt aus einer weltlichen Sicht, aber der Heilige Koran ist ein Weg der Rechtleitung für uns und dieser Mensch folgt dieser Rechtleitung nicht und er bekommt deswegen diese Prüfungen. Deswegen sagt der verheißene Messias weiter, derjenige, der seinen Trieben folgt, wird nur Schwierigkeiten erleiden. Das heißt, diejenigen, die ihren Trieben folgen, sie müssen viele Schwierigkeiten durchmachen. Derjenige, der nicht aufgegangen ist in Allah, ist weit weg von Allah. Aber wer aufgeht in Allah, der besitzt einen großen Glauben. Für diese Menschen sagt Allah, wer sich mit meinem Freund anlegt, der legt sich mit mir an. Schaut, wenn diese Menschen nach vorne kommen, dann wird Allah immer diese Menschen unterstützen und es wird eine Zeit kommen, wo er die Feinde leer ausgehen lässt. Das ist der Rang eines gläubigen Menschen, sagt der verheißene Messias, in den Augen Gottes. Wenn ihr ihm etwas Schlechtes tut, dann tut ihr Gott etwas Schlechtes. Wie sehr wird Gott ihn also unterstützen?
Wir sollten unser Leben in Einfachheit führen. Der verheißene Messias der Islam sagt, für die gottesfürchtigen Menschen ist es wichtig, dass sie in Einfachheit und Armut leben. Es gibt große, weise Menschen und wahrhaftige Menschen, für die die letzte Prüfung darin besteht, von Hochmut sich zu beschützen, von Zorn und vor Wut sich zu schützen, denn dadurch entsteht Hochmut. Wut und Zorn kommt, wenn der Mensch seine Emotionen nicht unter Kontrolle hat und sich anderen Menschen vorzieht. Ich möchte nicht, dass die Mitglieder meiner Jamaat denken, der eine sei klein und der andere sei groß, oder dass sie sich einander mit Hochmut und Stolz begegnen. Gott weiß, wer groß und wer klein ist. Das ist ein Spott und eine Krankheit, und es kann sein, dass diese Krankheit wächst wie ein Samen, der wächst und diese Menschen zerstört. Es gibt Menschen, die großen Menschen mit Respekt begegnen, aber ein großer Mensch ist jener, der auch einfache Menschen gut behandelt und ihnen gut begegnet. Allah sagt, وَلَا تَنَاوَزُوا بِالْأَلْقَابِ. Ihr sollt nicht einander mit schlechten Namen rufen. Es ist etwas ganz Großes, nach dem Glauben sich von der Religion wegzubewegen. Und wer nicht bereut, das werden die Ungerechten sein. Ihr sollt, sagt der verheißene Messias al-Islam, nicht einander schlechte Namen geben. Das ist Frevel. Derjenige, der anderen Menschen etwas Schlechtes wünscht, wird selbst nicht sterben, bevor er diese Dinge durchmacht. Wer weiß, wer mehr von Gott bekommen wird. Vor Gott ist jener groß, der ein gottesfürchtiger Mensch ist. Wahrlich, vor Allah ist jener erhabener, der ein gottesfürchtiger Mensch ist. Wahrlich, Allah ist allwissend und allkundig. Allah kennt also jede Wahrheit. Er weiß, wo Hochmut ist und wo wahre Gottesfurcht ist. Wenn Allah dies weiß, dann müssen wir Gottesfurcht zeigen und uns selbst überprüfen und wahre Gottesfurcht an den Tag legen. Und der verheißene Messias al-Islam erklärt dies, wie ein gottesfürchtiger Mensch erfolgreich wird und wie ein Ungläubiger dies tut. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ihr sollt das Prinzip immer vor Augen haben, dass ein gläubiger Mensch bei jedem Erfolg Gott lobpreisen soll und selbst sich schämen muss. Und dieser Mensch, erhält den Glauben, und man sieht manchmal, dass ein Hindu und ein Gläubiger gleich erfolgreich sind, aber ihr sollt wissen, dass ein ungläubiger Mensch nicht erfolgreich ist, sondern den Weg der Finsternis geht, und der Erfolg eines gläubigen Menschen ist für ihn eine Segnung. Der Erfolg eines Ungläubigen führt ihn zu Vernichtung, weil er nicht Gott anbetet, sondern sich selbst für Gott, seine Fähigkeiten für Gott erklärt. Aber ein gläubiger Mensch lobpreist Allah und lernt Allah kennen. Und nach jedem Erfolg geht er wieder eine Bindung mit Allah ein. Inna Allaha ma'al lazina taqaw. Allah ist mit jenen, die Gläubige sind, die Gottesfürchtige sind. Ihr sollt wissen, dass der Heilige Koran sehr oft über Taqwa spricht. Und die Bedeutung dessen erfährt man, indem man das Wort Ma untersucht. Das heißt, wer Gott als erhaben erkennt, Allah erkennt ihn als erhaben. Und ich glaube daran, dass der Mensch, wenn er sich vor jeglicher
jeglichem Übel auf der Welt behüten will, dann muss er ein Gottesfürchtiger werden, dann wird er nichts auszusetzen haben. Die Erfolge eines gläubigen Menschen lassen ihn voranschreiten und er bleibt nicht dort stehen, wo er ist. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, über viele Menschen wird berichtet, dass sie als erstes eine Bindung mit der Welt eingegangen waren, aber sie beteten und dieses Gebet ging in Erfüllung. Dann änderte sich ihr Zustand. Ihr sollt nicht stolz auf eure Gebete sein, sondern ihr sollt die Segnungen Gottes suchen. Es ist die Segnung Gottes, dass er euer Gebet erhört. Statt stolz zu sein, sollt ihr die Segnungen Gottes suchen. Es ist ein Prinzip, dass ihr nach Erfolgen wieder stark werdet und ihr sollt dieses neue Leben genießen, indem ihr Gott erkennt, wenn ihr erfolgreich seid. Oder wenn eure Gebete erhört worden sind, dann sollt ihr ihn erkennen. Denn das Beste, was euch helfen wird, ist diese Gottesnähe. Und diese kommt, indem man Gottes Segnungen erkennt. Niemand kann Gottes Segnungen aufhalten. In einem Hadith heißt es, Hochmut führt die Menschen zu Verderbnis und auch Armut führt die Menschen zu Verderbnis. Deswegen, der verheißene Messias sagt, es gibt Menschen, die aufgrund ihrer Armut atheistisch werden, aber ein gläubiger Mensch, auch wenn er arm ist, wird er niemals von Gott ablassen, sondern wird Gott um Hilfe bitten. Und wenn diese Zeit vergeht und sein Gebet erhört wird, dann vergisst er nicht diese Zeit der Einfachheit und der Armut, sondern denkt immer daran. Wenn ihr also daran glaubt, dann sollt ihr Gottesfurcht zeigen. Gesegnet ist jener, der beim Erfolg Gottesfurcht zeigt, und unglückselig ist jener, der hochmütig ist. Allah ist mit jenen, die gottesfürchtig sind. Gottesfurcht bedeutet, sich vor schlechten Dingen fernzuhalten, und Mohsinun sind jene, die nicht nur sich vor schlechten Dingen fernhalten, sondern auch etwas Gutes tun, Güte zeigen. Dann heißt es auch, dass diese Menschen die guten Dinge auch vorsichtig an den Tag legen. Der verheißene Messias al-Islam erklärt diesen Vers, dass Allah mit denen ist, die gottesfürchtig sind. Und der verheißene Messias sagt, ich habe oft die Offenbarung bekommen, diesen Vers offenbart bekommen. Es sind solche Segnungen, die ich nicht zählen kann. Und ich habe vielleicht 2000 Mal diese Offenbarung bekommen. Und der Grund dafür ist, dass die Jamaat weiß, dass sie nicht nur dadurch sich begnügen können, dass sie in dieser Jamaat sind oder dass sie geglaubt haben, Allahs Unterstützung und Hilfe werdet ihr nur dann bekommen, wenn ihr wahre Gottesfurcht an den Tag legt und dann gute Dinge tut. Dieser Vers, die Übersetzung dieses Verses ist, wahrlich, Allah ist mit jenen, die Gottesfurcht an den Tag legen und die Güte an den Tag legen. Gottes Unterstützung werdet ihr nur dann bekommen, wenn ihr wahre Gottesfurcht zeigt und Güte zeigt. Allah erklärt weiter, dass auch Allah ein Tagebuch führt über eure Dinge. Ihr sollt auch ein Tagebuch führen. Ihr sollt schauen, inwieweit ihr vorangeschritten seid. Heute und morgen dürfen nicht gleich sein. Er muss immer Fortschritte machen. Wenn es gleich ist, dann geht er verloren. Wenn der Mensch an Gott glaubt und an ihn vollkommen glaubt, kann er nicht verloren gehen, sondern hunderttausende Leben werden dadurch gerettet, indem er gerettet wird. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ein Mensch, der
unter den Freunden Gottes war. Er war auf einem Schiff unterwegs. Das Schiff ging in einen Sturm und war dabei, zerstört zu werden, als er betete, und sein Gebet wurde erhört. Und ich hörte in einer Offenbarung: Wir haben nur wegen dir die Menschen gerettet. Dafür muss man etwas tun. Und Allah, der verheißene Messias, sagt: Auch mir hat Allah versprochen, ich werde dich beschützen und allen, die in deinem Hause sind, aber ihr müsst dafür etwas tun. Und ihr müsst euch selbst auch zu solchen Menschen machen, die beten. Dann werden meine Gebete für euch in Erfüllung gehen. Und dafür ist Gottesfurcht die Voraussetzung. Möge Allah uns in diesem Ramadan die Kraft geben, die Fastentage mit Gottesfurcht an den Tag zu legen und seine Gottesdienste an den Tag zu legen, wie er es wünscht. Und möge dieser Ramadan für uns in jeder Hinsicht segensreich sein, für die ganze Jamaat und für die Muslime, für die ganze Welt. Vor allem sollten sie beten, dass Allah in Pakistan die Situation der Jamaat, die jeden Tag schlechter wird, möge Allah seine Segnungen zeigen, und wir mögen Gottesfurcht an den Tag legen, die Fastentage mit Gottesfurcht anzeigen und beten. Und möge Allah auch Barmherzigkeit gegenüber den Muslimen erweisen und ihren Führern und Gelehrten Vernunft und Weisheit geben, dass sie den Imam der Zeit akzeptieren. Und möge die Welt, jeden Tag hören wir, dass der Krieg entfacht. Die großen Mächte, es scheint, dass sie sehr schnell in Richtung Krieg sich bewegen. Und es scheint nicht so, dass dieser Krieg verhindert werden wird. Möge Allah vor allem die Muslime und vor allem die Ahmadis vor dem Übel dieses Krieges beschützen und auch die ganze Menschheit retten, wenn vor den Augen Gottes diese Menschen reformiert werden können und es ein Mittel gibt, dann möge Allah solche Wege schaffen, dass sie Allah erkennen und sich beschützen vor diesem Niedergang. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.